gern was Handwerkliches gemacht und habe dann halt irgendwann doch überlegt, weil ich hatte ja Fremdsprachenkorrespondentin gelernt. Da hat mein Vater im Büro gearbeitet. Das war auch, ich will nicht sagen, dass es schlecht war, aber es war nicht so, mir hat noch irgendwas gefehlt. Und ja, dann waren Motorräder schon immer so ein bisschen, auch das wäre doch was. Ich habe mich aber oft nicht, also lange nicht getraut. Und dann dachte ich mir irgendwann, ach komm, schickst du einfach mal eine Bewerbung hin. Ja, hauptsächlich, weil es halt so eher so die Männerwelt ist und ja, dann oft wird man halt so ein bisschen belächelt und ach ja, was kann die denn oder das kleine Mädchen. Und ja, dann habe ich mich aber doch mal getraut und hat super geklappt. Ich verstehe mich super mit den Jungs und ja, wir sind ein gutes Team. Also letzten Winter ein Motorrad umgebaut, eine K75 und ja, da war ganz schön viel zu machen. Und ganz viele Schwierigkeiten und ja, ich habe auch Hilfe gekriegt, aber ja, war dann schön, als es dann doch dem Kunden gefallen hat und alles geklappt hat. Es war viel Arbeit.